Eindrehen. Black Pearl Transair gegen Allegra Venus. Dahinter dann Juliette. Es geht durch den ersten Bogen. Vierte Position für Lotte. Feld verlässt den ersten Bogen mit Black Pearl Transair an der Spitze. 24-2 die erste Zwischenzeit. Feld ist auf der Tribünengraden. Black Pearl Transair zwei, drei Längen vor Allegra Venus. Dahinter Juliette die ersten drei. Dann sieht man Lotte vor Ginger Bell. Dahinter Inilou. Dann folgt in der nächsten Position Hilton Paris. So geht es am Ziel vorbei. Emilia Storm. Dann Love Times vor Zoe Butcher und am Ende des Feldes El Conchita. Alle Teilnehmerinnen an der Innenkant und es ging bereits am 1000 Meter Pfosten vorbei. 17.9 die nächste Zwischenzeit und Black Pearl Transair an der Spitze. Dion Tesla natürlich mit Tempo an der Spitze. Versucht hier die Gegnerinnen gar nicht herankommen zu lassen und im Augenblick sieht das noch gut aus. Auf der Überseite nach einer gelaufenen Runde Black Pearl Transair. Drei, vier Längen vor Allegra Venus. Dahinter Juliette an der Innenkante. Ginger Bell. Außen kommt Inilou. An der Innenkante dabei ist Lotte und es geht bereits auf den letzten Bogen zu. An der Spitze weiter Black Pearl Transair. 500 Meter noch bis zum Ziel. Black Pearl Transair. Dann Ali Gravinus vor Juliette. Ginger Bell. Innen Lotte und dahinter Inilou. So geht es durch den letzten Bogen. 16.6. Tempo Bolzerei durch Black Pearl Transair. Und jetzt geht Inilou in die dritte Spur. Jetzt setzt sie noch einmal nach. Es geht auf die letzte Ecke zu. Die erste ist weit enteilt. Ist sie noch zu holen in der Distanz. Black Pearl Transair. Inilou weicht nach außen. Kommt jetzt noch einmal auf Touren. Aber Black Pearl Transair mit klarer Führung. Black Pearl Transair ganz außen. Inilou setzt noch einmal nach. Aber das Ziel kommt. Black Pearl Transair gewinnt gegen Inilou. Der Hinterkampf um das dritte Geld. Inilou steht innen Lotte. Vor Allegra. Venus. La Conchita. El Conchita heißt die ja. Und Juliette. Vorläufiger Richterspruch für das neunte Rennen. Es gewinnt die vier Black Pearl Transair von der 12 Inilou und der 7 Lotte.